ARD Text im Auftrag von Funk ARD Text im Auftrag von Funk Ich glaube, du hast deinen Ordner Was, Mann? Der Ordner liegt immer auch auf dem Boden Aber der will nicht Ja, der will nicht! Das passt doch! Wer gibt dir die Befehle? Was hört sich denn so? Hä? Verpiss dich mal! ARD Text im Auftrag von Funk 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 Yo, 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 Dika! Ey, gibst du was zu futtern? Komma, komm! Hey! Mann, was gibt's denn heute? Hey! Spiegelein und so? Ja, Mann, ich hab auch noch Spiegelein Komm mal her, komm mal her Komm mal her, komm mal her Komm mal her, komm mal her Mach's erstmal Mach's erstmal Mach's erstmal Mach's erstmal Spiegelein, ey, Wadika Oh, da ist es Danke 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 Ja Ey, gibst Spiegelein, ey? Willst du was essen? Ich hoffe nicht Ciao Nicht wahr Mach's erstmal Mach's erstmal Mach's erstmal War mir nichts mehr einig Nein Oh, du mein Bruder Mein eigen Fleisch und Blut Es lief aus dem Ruder Werden meine Tränen flug Isoliert Und ständig auf der Flucht Flucht Wir verlieren bloß meine Hände den Geruch Wie? Ich meint die Enge Will den Pfad her vom Gedränge Ja Frohe Gesänge Sie sie waren in der Menge Ja Des Volkes Schwenge Sie warten bis ich hänge Ich gerad in ihrer Fänge Da die Tat den Rahmen sprengt Ich bin allein immer im Rand Ja, vereint sind nur die Anderen Während die ein einsam wandern Brech mir mal die Farbe rüber Ey Hast du gestern den Film gesehen? Keine Zeit zu lassen Ja, war echt cool Hey Du drückst dich Du drückst dich von der Tischkante hoch Und gehst gegen den Schmerz Hör mir zu Du musst das wollen Wenn du drei Schritte Drei witzig kleine Schritte schaffst Hier Ey dicker Hast du mitbekommen Was euch auf Station los ist? Was? Mann, er tut einen auch mal fusi Ja Er läuft hier rum Er kommandiert Er läuft hier rum Was soll ich das, ey? Er denkt er ist boss Oder nicht? Mach mal was, ja Ich hab's dir gesagt Ihr erst verpisst euch Was ist los mit dir? Was hängst du mit diesem Spast ab? Ich bin deine Gruppe Denkst du kannst dich was eigenes aufbauen? Hm? Denkst du das? Hör mal zu Sag dir jetzt was du machst Du wirst diesen Schwanz Vor allen Leuten lächerlich machen Ey Hast du das verstanden? Ey Jim Das kannst du nicht bringen Hast du nicht mal ein bisschen Würde? Er ist behindert Siehst du das nicht? Du bist so kurz vor deiner Lockerung, Alter Willst du das versauen? Ich brauch einmal den Finger zu schnipsen Und dann war's das Drei Jahre rauf mein Freund Dann Nehmen wir deine Hände weg Was ist mit dir? Ha? Ob du das verstanden hast Du machst das was ich dir sage, ok? John Reich mir mal bitte mein Rolli rüber Ey John Hol ihn doch selbst Was ist los? Was soll los sein? Du nervst mich Guck dich doch mal Kannst dich selber den Arsch abwischen Weißt du was? Du widerst mich an Bist sowas von ekelhaft Er ist gelaufen Er ist gelaufen Du bist gerade gelaufen Du bist gerade gelaufen Du bist gerade gelaufen Er ist mir erschöchst dann Vorher Komm her du Knecht Dann kann man gleich mal sitzen Du musst dich das machen was der abschließt Und die sagt Ich führe auf alles Ja Alten dried große 滿 Ich wünsche mir ein hohes Leben, einsam ohne Grund. Ich bin alleine, manchmal fühle ich mich so einsam. Mein Gesicht ist versteinert, zwischen den Stimmen ist meine Heimat. Es ist nicht nur einfach, kein wird kühl ohne Weichsau. Mein Gesicht ist versteinert, zwischen den Stimmen ist meine Heimat.